So, heute spielen wir eine Runde. Erkennst du den Promi gegen den Marc? Weil wir haben ja, oder ich habe verloren gegen ihn im Erkennst du den Song. Wie ist dein Promi-Wissen? Sehr gut. Sehr gut, Ja. okay. Wo alle Promis meine Homies sind. Ich call jetzt rein, dass ich jetzt gönne. Ist gut? Ist gut. Ja? Ja. Okay. Liebe Freunde, willkommen zu Erkennst du den Promi? Zu einer neuen brandheißen Ausgabe. Heute wieder Der, der es weiss, drückt auf die Leertaste und darf so lange raten, wie er will. Und es gibt aber einen Minuspunkt, wenn man es falsch hat. Aber machen wir das, mit der andere darf nicht raten. Okay. Also nur der, der drückt. Mit zwei unfassbar tollen Gästen. Katja Krasavice! Und Richie! Sehr. Katja Krasavice Sie haben Julia Beautx geschrieben, oder? Haben Sie? und Richie! Aber no front an Julia Beautx. No front. Wie geht's dir? Auch danke an die Community, dass ihr mich wieder Ah, kein Bock auf gewählt das habt. Smalltalk. Ja, komm. Digga. Jared Leto oder Leto. Richtig! Ja gut, an dieser Stelle Jesus sieht er aus, komplett raus. ne? Ja, Jesus Christus. Lost. Bist du ein Filmfan? MP4. Kein Filmfan. Nicht so sehr, nee. Digga. Gibt's eigentlich auch noch keinen Minuspunkt? Ich sag CeeLo Green. Alfonso Williams. Ich musste den Namen sagen. CeeLo Green! Woher kennst du Alfonso? Also, kannst du jetzt so nicht minus 1 Punkt haben? Nein, Minuspunkt kannst du nie haben in dem Format. Aha. Erst wenn man hat, zieht's ab. Okay. Williams. Meine Mutter guckt DSDS leider. Und dann, Ja, das war DSDS-Sieger, glaube ich, vor 3 Jahren oder so. Es steht 2-0. Digga, wer ist das? Bonez MC. Digga, ist das Bonez? Niemand! Niemand los Bonez MC. Digga, nein, ich sag dir jetzt mal etwas. Es hören hure viele Leute Bonez MC, aber die, die ihn hören, sind einfach lost. No front. Nein, no front. Hörst du die Mucke von Bonez MC? Bonez MC? Ja, aber ich mag andere Sachen mehr, ne? Deine eigene Mucke zum Beispiel. Natürlich. So würde Justin machen. Marcel Nein! Fuck! Marcel Scorpion! Alter! Seine Nase sieht noch 1:1 gleich aus. Digga, der Typ ist einfach ein Legend, Mann. Master Scorpion. Master Scorpion, richtig! Magst du Master Scorpion gerne? Der war bei mir schon im Bett. Ja, genau, er war bei dir Richtig mit. lustig. Und habt ihr immer noch Kontakt? Schreibt ihr immer noch? Immer Jetzt Kontakt, nicht mehr, Digga. seit er eine Freundin hat. Wirklich, seitdem nicht mehr. Ist es Der hat Sunny mir Loops jeden Tag eifersüchtig? geschrieben, der Gute. Ach nee, denke ich nicht, aber ich glaube einfach, er ist ein bisschen so, lieber mal nicht mit Katja schreiben. Silvio Berlusconi. Ja, scheint's, ist das da. Richtig! Diese Zähne einfach. Das sieht aus wie aus dem Wachsfigurenkabinett, ne? Ja. Jo. 3-2 steht's. Albus Dumbledore. Hat Gandalf gesagt? 3-0, Digga. Digga. Ich bin maximal Aber lost. ich kenne mich doch auch nicht aus mit so. Aber das Ding ist, wenn irgendetwas aus Film kommt und so, dann habe ich keinen Plan. So. Ist nicht Berlusconi ist aus dem Film, lol. Dumbledore? Ich kenne den Vornamen von Dumbledore nicht, das ist das Problem. Dann löse ich mal auf, es ist Albus Dumbledore. Albus. Albus Ich dachte Dumbledore. Elvis, ach Mann. War das für dich so ein schöner Sugar Daddy, wie der ausgesehen hat, Dumbledore? Wie gesagt, beim Sugar Daddy muss das Konto stimmen. Aber auch irgendwas Äußerliches? Nee, außer Egal. gepflegt. Gepflegt. Ja. Digga, das ist Cobie Smulders. Von How I Met Your Mother, Alter. Die kenn ich auch. Oder Jo. Robin. Jo! Hab ich nicht gesehen. Zavadsky. Nein, das kann ich nicht gelten lassen, weil 4-0. das ist ja nicht in ihrer Rolle Digga, als jetzt hier Schauspielerin. davor. Achso, ich dachte, die heißt so. Nee, Cobie Smulders heißt Ah. Heiko Maas. sie. Heiko Maas. Und Katja, du hast in deinem Video, nur wo den du Heiko sagst, dass du mit Snickers, Politikern Alter. schlafen Ja. möchtest und Heiko. mit welchen war Heiko Maas auch dabei. Ich kenne nur den Heiko gerade jetzt. Heiko eins an die Ohren und dann noch ins Nacht. Heiko, Heiko. Hatte ich dabei, Ich muss mich jetzt mal konzentrieren. ne? Ja, und du hast gesagt, dass du den heiß findest. Sexy. Ja, ich finde ihn eigentlich relativ nice. Also wenn der ein Sugar Daddy ist, dann ist das ein gut aussehender Sugar Ja, Daddy. Aber Digga, nice Rolex. oder? Ja. Sonic the Hedgehog, Alter. Sonic the Hedgehog. Richtig. Oh, ich wusste den Nachnamen nicht. Ja, aber Sonic Ist das Sonic ein Igel? Ja? Igel! Okay. Digga, bis. Nein, wo sehen wir bei dem, dass es ein Igel ist? Digga! Also im Fall, wo absolut nicht aussieht wie die Stacheln von einem Igel. Wo siehst du da Stacheln? Eben, nie. Ja, es sieht absolut nicht aus wie ein Igel. hätte Ja, auch gereicht. Sonic, Sonic ja. hat auch gereicht. Igel, Spielst du, Digga. Richie? Spiele. Zockst du Kaum. gern? Du guckst also kein Fernsehen und du zockst auch nicht. Aber du guckst Guck keine Sportschau. Filme. Er mag keine YouTuber. Einfach Prototyp-Hater. Gehst du noch raus oder was machst du sonst den ganzen Tag? Ja, den ganzen Tag raus. Du drehst hier mit uns den ganzen Tag. Ja, das auch. Digga, Nein, nein, Ducky nein, nein, B! ich- Er hat zuerst gedrückt. Ah, sorry, ja. Dagi B. Ja, oh, Digga. Dagi B? Ja. Das ist 4-1. Dagi B. Hast du Dagi B schon mal, also wann hast du das letzte Mal gesehen, Dagi B? Wo wir gedreht haben. Und wie ist sie so drauf? Chillig, sehr Nett, ne? entspannt, ja. Wenn du nächstes Mal siehst, grüße sie bitte von uns. Sehr gerne, mache Ja? ich natürlich nicht. Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Ja, ist jetzt so. Ja, easy. Ja. Also es ist heftig, dass Oh, da bin ich aber auch schon wieder tilted, wie sie es geschrieben haben, Alter. Mit CH, Bro. Cristiano Man sagt ja, auf Portugiesisch sagt man Cristiano Ronaldo Emanuel dos Santos. Nein, Cristiano Ronaldo Chanchaveiro. Ah, ist im Fall Emanuel. Nein, oder? Doch. Cristiano Emanuel Ronaldo Chanchaveiro. Das ist Cristiano Ronaldo, aber den kennst du ja, weil du Sportschau guckst. Ja. Ich mach schon mal. Digga, der sieht aus, ich weiß, also es ist ihn wahrscheinlich nicht, aber der sieht aus wie Cornelius Fudge von Harry Potter. Der Zaubereiminister. Der, der so das Auge-Dings hat. Nein, der Zaubereiminister. Ah, kenn ich nicht. Gibt es jetzt einen Minuspunkt oder nicht? Nein, nicht Nee, jetzt nicht. Winston Churchill. Winston. Shirt! Kennst du dich Politik aus, Katja? Oder Nee. nur nach dem Ich Aussehen kenne der mich nicht Politik? mit Politik aus. Nein, EFD. Nee, du? Ah, so lala. Aber so, dass man weiß, wer Deutschland regiert. Ja. Wer regiert Deutschland? Angela Merkel. Porno Klaus. Immer noch. Der ist richtig cool. Der ist so. Ich sage immer so, weißt du, kennt man den? Nein, wenn ich ihn nicht kenne, kennt man ihn nicht. Ja, ist das. Wie er auch so tut. Viele Leute kennen ihn ja vielleicht gar nicht mehr, weil er ist schon ein bisschen älter. Woher kennst du Porno Klaus? Von vielen Veranstaltungen, weil ich mache ja für so eine Seite Videos und der ist auch irgendwie immer mit der Seite und der liebt Frauen. Ich habe schon mal gehört, Egal dass er welche wirklich Frau. mit den Frauen ins Bett geht. Alle. Ne? Wirklich. Alle. Aber man Ja. geht auch gerne mit ihm ins Bett, habe ich gehört. Ja, der Ja. ist anscheinend gut. Hans Entertainment. Hans Entertainment, Alter. Aber da frage ich mich, Alter. Haben wir noch cool! Ist bei dir alles klar? Haben wir noch cool? Macht eigentlich noch etwas, habe ich mich mal gefragt, der letzte. Ich weiß nicht, Alter. Das sehe ich. Hans Entertainment. Ja, richtig. Bitte, du hast gewonnen. Du hast gewonnen, du hast gewonnen. Ein großer Applaus. Ja, in dem Fall schon wieder ich gewonnen. Gut. Kein Bock mehr auf den Scheiß, Alter.